Du wirst eingeschüchtert, du wirst beleidigt, du wirst erniedrigt, du wirst verletzt, sowohl psychisch als auch physisch. Und das geht schon über eine sehr, sehr längere Zeit. Dann bist du auch einer von den betroffenen Mobbing-Opfern. Mobbing kennt keine typischen Opfer. Mobbing kennt keinen typischen Mobber. Das kann in der Schule passieren, das kann in der Arbeitswelt passieren und das kann auch im Alltag passieren. Auf der Arbeit kommt es nicht auf die Position an. Man kann der Chef sein, man kann der Vorgesetzte sein oder ein ganz normaler Angestellter. Man kann trotzdem gemobbt werden. Sehr, sehr oft passiert das unter den Kollegen, weil die Arbeitsleistung von dem einen dem anderen nicht gefällt. Weil das Aussehen von dem einen dem anderen nicht gefällt. Sei es jetzt aufgrund der Sprache, sei es jetzt aufgrund der Herkunft, der Haarfarbe, Hautfarbe, ist egal. Nur weil man anders ist als die anderen, heißt nicht gleich, dass man gemobbt werden muss. In der Schule oder in den Schulen ist es genauso. Sehr, sehr oft passiert das in den Pausen. Oder wenn der Lehrer mal weg ist. Oder nach dem Unterricht. Viele gucken weg. Keiner nimmt den anderen in Schutz. Warum? Weil sie Angst haben, dass sie auch davon betroffen werden können. Weil sie Angst haben, dass sie auch gemobbt werden können. Meiner Meinung nach ist weggucken bei Mobbing nichts anderes als Mobben. In sehr, sehr häufigen Fällen ist es so, dass viele sogar mitmachen, weil sie eben nicht in der Position des Gemobbten sein wollen. Das Kind kommt von der Schule, hat ungewöhnliche Verletzungen, die nicht vom Alltag sind, was man üblicherweise kennt. Hat keine Lust zur Schule zu gehen, will die Hausaufgaben nicht machen, sucht nicht das Gespräch. Und das Gespräch, was man zu dem Kind sucht oder mit dem Kind sucht, findet man nicht, weil das Kind nicht kommunikativ ist. Sperrt sich im Zimmer ein. Oftmals ist es bei den Mobbing-Opfern so, dass die Angst haben, das Gespräch zu suchen, weil sie dieses Versagerangst in sich haben. Weil die denken, wenn der Mobber das rausfindet, es könnte noch schlimmer ausarten, es könnte noch schlimmer enden. Und deswegen fressen die das Ganze in sich ein. Mobbing hat sehr, sehr schlimme Folgen. Mobbing kann zu psychischen Problemen führen. Mobbing kann zu physischen Problemen führen, indem man keinen Hunger mehr hat auf einmal. Indem man lustlos ist. Und Mobbing kann sogar einen in den Tod führen. Dass man Suizidgedanken hat, ist ja schon schlimm genug. Und wenn man das noch umsetzt, dann ist es viel, viel schlimmer. Und was noch schlimmer ist, dass wir daran nichts ändern, dass wir nichts dagegen tun. Wir begegnen das sehr, sehr oft im Alltag. Sehr oft. In der Arbeitswelt mit Sicherheit auch. In der Schule mit Sicherheit auch. Und wenn du einer bist, der gern die Schüler mobbt oder der seinen Arbeitskollegen mobbt, dann denk dir immer eins. Überleg dir mal, du wärst an seiner Stelle. Du wärst die ganze Zeit gemobbt. Du wärst die ganze Zeit ausgegrenzt. Du wärst die ganze Zeit erniedrigt, beleidigt, verletzt. Wie wäre es dann? Und dann die Leute da draußen, die unter Mobbing leiden. Lasst euch helfen, wenn du Schüler bist, dann geh zu deinem Lehrer, geh zu dem Direktor, geh zum Schulpädagogen. Sprich mit deinen Eltern drüber, sei kommunikativ. Es wird dir geholfen. Die wollen dir alle nur helfen, aber nur wenn du dir helfen lässt. Such das Gespräch. Das, was du da gerade machst und mit den anderen nicht sprichst, wenn du eingeschlossen bist,
und willst kein Gespräch haben. Damit erreichst du genau das, was der Mobber will. Damit hast du das hundertprozentig erreicht. Und ich bin mir hundertprozentig sicher, dass dein Lehrer was dagegen unternehmen wird. Dass der Direktor, der Schulpädagoge, deine Eltern was dagegen auch unternehmen werden. Wenn du in irgendeinem Verein bist, wirst du in dem Verein gemobbt, dann sprich mit dem Trainer. Denn Mobbing hat nirgendwo einen Platz. Nirgendwo hat Mobbing einen Stellenwert. Aber es kann nur geholfen werden, wenn du kommunizierst. Wenn du Azubi bist. Wenn du Azubi bist, geh zu deinem Chef, geh zu deinem Vorgesetzten. Wenn der dir auch nicht hilft, dann setz dich mit den Gewerkschaften zusammen. Sprich mit deinen Eltern drüber, sprich mit deinem Berufsschullehrer drüber, mit dem Schulpädagogen. Es wird euch geholfen, liebe Freunde. Es wird euch geholfen, aber ihr müsst euch helfen lassen. Ihr müsst kommunizieren, ihr müsst das Gespräch suchen. Der Rest, der geschieht von alleine, Step by Step. Lasst euch nicht unterdrücken. Lasst euch nicht beminderwertigen von anderen. Lasst euch nicht verletzen. Warum muss man euch seelisch denn verletzen? Nur weil ihr andere Art habt? Nur weil ihr vielleicht anders aussieht? Weil ihr vielleicht vom anderen Elternhaus kommt? Das ist alles kein Grund, um jemanden zu mobben. Und sei du auch einer von denen und sag Nein zum Mobbing.